Hallo, mein Name ist Thomas Siebert. Wir befinden uns hier in der Zaungarten-Erlebniswelt an unserem Hauptstandort in Wetter. Ich möchte euch heute ein weiteres Gabionensystem aus unserem Gabionenprogramm vorstellen, und zwar hier das System Saphir. Saphir besteht im Wesentlichen aus drei Elementen. Einmal den Saphirblechen, jeweils oder als Paar zwei Stück. Den Doppelstabmatten. Wir nutzen hier die 868, die schwere Matte, bei uns Max genannt. Und Distanzhaltern. Die Saphirbleche werden mit Masse einbetoniert. Wir erreichen hier Höhen bis zu 2 Metern. Als weitere Option gibt es auch Fußplatten für diese Saphirbleche, so dass wir auf bestehende Betonsockel auch aufdübeln können. Die Doppelstabmatten, wie schon gesagt, 868 nutzen wir die schwere Matte. Und als Distanzhalter, die nutzt man, damit im Grunde die Gabione auch nicht auseinandergeht, sondern hier formstabil auch nach der Befüllung bleibt. Wir können mit den Saphirblechen ebenfalls weitere Gabionenwände oder Steinwände erzeugen, indem wir jetzt hier das nächste System nehmen würden, das C-Profil hier miteinander verschrauben und dann in diese Richtung einfach weiterbauen. Die Aufhängung von den Gittermatten in den C-Profilen zeige ich euch gleich mal an einer etwas niedrigen Gabione. Die Gittermatten werden bei den Saphirblechen einfach in die Stirnseiten eingehangen. Aussparungen sind vorhanden. Vorteil ist, dass ich von der Frontseite oder von der Seitenansicht keine Enden der Gittermatten sehe, sondern dass die sauber verdeckt sind. Die Saphirbleche haben eine Breite von 19,5 cm. Und somit erreichen wir eine Füllbreite von ca. 19 cm. Saphirbleche eignen sich dafür, um auch eventuell andere Elemente mit einzubringen, um einfach mal einen Eyecatcher in den Garten einzubauen, als einzelnes Element wie hier, oder halt eben als komplette Steinwand wie hier hinten gezeigt. Ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Denkt an unseren YouTube-Kanal, der freut sich immer über Abonnenten. Ja, und dann sage ich mal bis zum nächsten Mal. Ich gehe jetzt in den Schatten.